Bisher bei Alan Wake. Unter dem Einfluss des Dunkels schrieb ich eine Horrorgeschichte, die wahr wird. Jagger war die Lektorin und hatte dafür gesorgt, dass die Geschichte sie immer mächtiger und mächtiger machte. Ein Teil von mir war klar genug gewesen, meine Flucht in die Geschichte einzubauen. Zusammen können wir etwas absolut Wunderbares erschaffen. Der See, er beeinflusst irgendwie die Kunst, die hier erschaffen wird. Er macht sie wahr. Meine Mutter gab mir einen alten Lichtschalter. Den Klicker, hä? Alice ist in einem dunklen Gefängnis. Ich muss dringend zu Cynthia Weaver. Es ist ihre Schuld und Sie bezahlen dafür. Wir erwarten eine rekordverdächtige Besucherschar aus der Umgebung. Natürlich hoffen wir, den Rekord zu brechen, den Watery letztes Jahr mit seinem Elchfest aufgestellt hat. Meine Damen und Herren, ich wurde von einigen Leuten gefragt, was am Hirschfest so besonders ist. Und ich denke, es ist das Folgende. Es geht um Freundschaft und Gemeinschaft. Uns steht eine Riesenparty bevor, aber lasst uns bis morgen noch Ruhe bewahren und die Nacht gut überstehen. Okay? Ich hab es. Jemand wird kommen, wenn es an der Zeit ist, hat Thomas geschrieben. Es ist von ihm. Der Schlüssel ist die Versicherung. Es ist meine Aufgabe, ihn zu bewahren, im Licht aufzubewahren. Immer im Licht. Alle Manuskriptseiten waren weg. Der FBI-Agent hatte sie mitgenommen. Ich glaube, meine Zunge. Ja, praktisch. Jetzt hon se mich eingespert. Ich mein, ich war leicht besoffen, gell? Ich war ja rottbesoffen. Ja, das ist nicht gut. Sehr treffend formuliert. Mein Gott, der jammert. Oh Gott, der sperrt mer vor die Füß. Zumindest hab ich eine saubere Schüssel. Immerhin. Ich muss mit Jetzt ist die Frage, wie komm ich raus? Die aus dem Lied, die Lady des Lichts. Was? Hallo, Sheriff. Wie du meinst, Elle, aber wir sitzen hier fest. Die werden uns nicht... Wake ja nicht mal befragt. Ich musste erst ein wenig lesen, Sheriff. Oh Gott, er wieder. Und ich darf Ihnen sagen, es war eine interessante Lektüre. Der schießwütige FBI-Agent. Tja, jetzt habe ich dich, Raymond Chandler. Es steht alles hier drin, all die Beweise. Auch die für eine Verschwörung zur Ermordung eines Bundesagenten. Aus der Sache werden Sie sich nicht mehr rausreden. Hören Sie mich da drin? Warum nicht? Bret Easton Ellis? Na? Ich bin ein Schriftsteller, ich kann das. Agent Nightingale, ich möchte mit Ihrem Chef sprechen. Tja, wir alle wollen etwas, Sheriff. Ich wollte, dass mir... Das ist derzeit nicht möglich. Agent Nightingale, ich bestehe darauf. Ja, und jetzt Stromausfall. Wake, was ist los? Sind Sie bescheuert? Das ist ein Trick, ein offensichtlicher Trick. Okay, ich hab genug von dem ganzen Quatsch. Wake, ich vertraue Ihnen damit. Ja, klar. Agent Nightingale, Ihre Meinung wäre wichtiger, wenn Sie nüchtern wären und wenn ich tatsächlich glauben würde, dass Sie offiziell hier sind. Wow! Los! Zurück in die Zelle, Stephen King! Der einzige Weg, wie Sie diesen Ort verlassen, ist über meine Le... Moment mal. Das kenne ich. Oh mein Gott. Ja, Freunde, fort is er. Nur so können wir dieses Ding bekämpfen. In mein Büro. Da habe ich Ihre Sachen. Folgen Sie mir. Oh Mann. Sarah folgen. Ohne Licht haben wir keine Chance. Barry, Abmarsch. Bleiben Sie ruhig. Ich kann den Notstromgenerator anmachen. Moment, zwei Seiten. Ein Generator. Die kennt sich aus, schon, oder? Schön, wie die rennen kann. Geil. Ja, Chefin, wie schaut denn aus? Seht das, eine Frau vom Fach. Hier Ihre Sachen. Wake, was muss ich wissen? Was brauchen Sie von mir? Seht das, da krieg ich meine Lampe. Nur im Licht. Batterien, Munition und eine Kanone. Licht. Okay. Cynthia. Oh. Sie lebt in dem alten, abgeschalteten Kraftwerk. Eine Flinte. Ich kann Sie schnell mit dem Rettungshubschrauber hinbringen. Na los, gehen wir zurück zu Ihrem Freund. Mit dem Hubschrauber. Wheeler, Sie müssen hier bleiben. Was? Nein. Wir machen den Heli startklar, aber ich habe Freunde, die gewarnt werden müssen. Ich kann nicht beides gleichzeitig machen. Ich brauche Ihre Hilfe. Gut. Okay. Hier ist eine Liste. Ja, was is denn do los? Wer do geparkt? Rufen Sie die an und teilen Sie eine Nachricht von mir mit. Night Springs, okay? Die wissen dann Bescheid. Un do hammer noch eine Leuchtfackel. Fernsehshow? Klar. Oh, hey, dieser Radiofritze steht auf der Liste. Maine. Wer ist Frank Reeker? Ein Verwandter? Mein Dad. Ja, is so, wie schaut denn aus? Hey, ist das hier eine Geheimgesellschaft? Schaffen Sie das? Sie sind hier in Sicherheit. Der Notstrom ist an. Diese Leute müssen alarmiert werden. Für den Fall, dass wir nicht zurückkommen. Aber Sie holen mich doch Ja, Sarah, is ja gut. Sobald der Hubschrauber bereit ist. Danke, Wheeler. Ich schulde Ihnen was. Okay, gehen wir, Wake. Hinten raus. Okay. Mein Kater braucht dringend eine Pizza. Meinst du, ich kann mir irgendwo eine bestellen? Hammer do noch was? Nee, oder? Gut, eine versiffte Zelle. Mist. Kontrollpunkt. Was immer sich Nightingale geholt hat, hat auch die Torsteuerung zerlegt. Von hier kommen wir nicht an den Schaltkasten fürs Tor. Wir müssen auf die andere Seite des Dachs. Ich gehe. Ich öffne Ihnen das Tor, wenn ich drüben bin. Sie bleiben hier im Licht und geben mir Deckung, okay? Sicher? Okay, aber beeilen Sie sich. Ja, natürlich geh ich. Wer sonst, oder? Ja, sonst keiner do. Muss grad immer der blöde Schriftsteller mache. Ja, pass auf. Jetzt muss ich wahrscheinlich do durch, oder? Nein? Nein, wie kann das sein? Wo geh ich sonst hin? Do hinten. Ich musste aufs Dach, um auf die andere Seite des zerstörten Tors zu kommen. Einen Weg über die Dächer finden. Ja, do hinten war ich schon mal. Do schau her, Batterien. Ja, die Ölflecken. So, was hammer do? Außer Ölfleck nix. Wie schaut denn do aus? Fische, Seefutter. Fisch und Shrimps. Bei der Dorf. Wobei, es geht. Do kemmer schon vorbei. Und jetzt brauch ich einen Weg auf die Straße. Oh Gott, nicht schon wieder. Die Vögel, Teil 4. Okay, fix, jetzt is auf. Bin ich fort. Hey, Sheriff, Ihr Passwort. Night Springs? Wieso das? Das ist ein dummer Witz bei uns, dass Bright Falls damals die Inspiration für die Fernsehshow war. Diese Stadt ist manchmal sonderbar, aber noch nie so sonderbar. Sie müssen den beschädigten Schaltkasten überbrücken. Ja, sonderbar. Die Stadt is alles sonderbar. Elektriker? Moment! Chefin, wart einmal. Munition is voll. Ach so, na gut. Reserve. Was sagt er? Hey, kurz einmal kontrollieren. Weg das. Und wenn's grad eine Fackel is. Und jetzt werd ich mal das Tor öffnen, damit die durchkommt. Ich mein, die feine Dame kann nicht über die Dächer gehen. Das ist zu anstrengend. Oh, aufgehaut. Gute Arbeit, Wake. Okay, bleiben Sie bei mir. Unser erster Stopp ist das Rathaus. Da sind die Schlüssel zum Heli. Das Rathaus. Da drüben ist einer. Da bin ich mal gespannt. Oh. Ja, gute Frau. Schöne Gesellschaft. Ja, doch, oder was? Ja, die schießt einfach. Nein. Weg damit. Ja, ihr seht schon, die Kundschaft ist wieder lästig. Also, wenn wir halt. Ab damit. Haltet sie fern! Ja, hat das. Ich glaub, die hat das noch nicht kapiert, dass du sie erst blenden musst. Die schießt einfach. Und die hat gesagt, ins Rathaus. Aufpassen! Wo denn? Oh. Die fahren spazieren und da hinten gibt's Goodies. Komm gleich. Ja, den hat runnergehaut. Ja, du nicht, ey. Mister Big Boss. Oh. Hier drüben, Wake. Hier geht's in die andere Richtung. Ja, warte doch mal. Bin doch kein Magier. Ja, Sheriff, warte mal. Da hinten gibt's Goodies. Ja, da ist der Festwagen. Ja, Pfeil zeigt dahinter schon. Ah, da hinten. Wird da offen? Nein. Eine Leuchtkugelpistole, ja, ganz gut. Ich mein, die schot nicht bei größeren Gegnermengen. Okay, Chefin. Vorwärts. Da auch noch. Die Luft roch nach Fisch. Das war das Industriegebiet von Bright Falls. In der Nähe gab es sicher eine Konservenfabrik. Eine Konservenfabrik, aber die such ich gar nicht. Oh. Scheiße. Ja gut, der Schlung. Gute Arbeit, Wake. Okay, bleiben Sie bei mir. Ja, da haben mich die Volldeppen überrascht. Da sind die Schlüssel zum Heli. Scheißdreck. Das hat die Kacker von vorn. Mein Gott, hat das richtig. Ja, Alter, schieß einmal. Pass auf, jetzt werd ich mal schnell da hinten flitzen. Scheiße, die kommen. Zum Heli geht's in die andere Richtung. Ja, warte noch mal. Ich brauch die Leuchtkugelpistole. So mal. Ja, so, mir sucht es mich. So, der is fort. Abmarsch. Jetzt hammer grad noch den Großen und den Kleinen. Der Hamperer des Hauses. Ja gut, Chefin. Jetzt muss ich allerdings noch da hinten gehen. Möcht die Goodies haben. Um jeden Preis. Die Luft roch nach Fisch. Das war das Industriegebiet von Bright Falls. In der Nähe gab es sicher eine Konservenfabrik. Ja, pass auf. Keine Überraschungen. Diesmal nicht. Welchen Kaugummi oder Augäpfel? Okay, is gut. Ja, somit darf das wahr sein. Gute Arbeit, Wake. Okay, bleiben Sie bei mir. Jetzt hab ich gar net erschlungen, dafür bin ich ersoffen. Da sind die Schlüssel zum Heli. Ja, seht schon, so kann man's am besten machen, wenn man nicht weiterkommen mag. Das heißt, Versuch Nummer 3. Vorsicht, Wake! Au. Wo is er, hä? Weiter. Es blitzt und donnert. So ganz munter. Ja, wie soll das sein? Ja, hopp, jetzt um. Ein fähiger Angriff. Pass auf. Muni. Das macht er nimmer. Ja, das heißt, es is wieder da in die Scheiße. Aufpassen! Ich komm hinten und nicht vorwärts. Hier drüben, Wake. Heli geht's in die andere Richtung. Ja, ich komm gleich. Nicht da hinten. Und jetzt? Nicht jeder. Hey, fix. Gute Arbeit, Wake. Okay, ja, ich seh schon. Mir macht das Schwierigkeitsgrad zu schaffen. Da sind die Schlüssel zum Heli. Aber eindeutig. Ja, Chefin, tschüss. Geht das? Ja, die blöde Kanone, hä? Jetzt, Mann, ich krieg bald die Krise. So, die Kugeln hab ich. Und jetzt muss ich wieder da hinten gehen. Also müssen nicht, aber ich mag. Ich brauch die Kanone. Aufpassen! Hier drüben, Wake! Zum Heli geht's in die andere Richtung! nei. Einer fort. Ich brauche Hilfe. Hey, fix. Wirf emol auf sie. Ja, der Big Boy. Geh mir her da. Komm hierher. Scheiße. Schon wieder gleich tot. Na gut, das reicht aber. Ja gut, der ist fort. Endlich. Ja, pass auf, jetzt gibt's erst einmal die Leuchtkugelpistolen. Und dann geht's wieder da hinten. Chefin, geh mit. Jetzt wird's ernst. Ich weiß ja nicht. Nehmen wir die Flinte. Die Luft roch nach Fisch. Das war das Industriegebiet von Bright Falls. In der Nähe gab es sicher eine Konservenfabrik. Ja, das stinkt nicht nach Fisch, sondern nach Tod. Ja, da sind sie schon. Ja, Hilfe. Brauch ich ja. Na, Chef, das war nix. Ja, wo ist denn sie? Geh mir her da. Jetzt. Jetzt hab ich allerdings grad noch fünf Schuss für die Flinte. Hat sich das gelohnt? Das ist grad die Frage, wo die Goodies sind. Moment. Ja und? Geh. Da Pistolen, mehr nicht. Ja, da hab ich zumindest drei Leuchtkugeln. Jetzt könnt ich allerdings einen Checkpoint vertragen. Und mir geht wieder alles flöten. Frau Sheriff. Ja, wo ist denn die? Ja, da ist. Der Quick Tech. Was soll denn das sein? Ein Supermarkt.